Ja, ich bin gedownt worden. Twitch hat halt keinen Damage bekommen. Der könnte schon C4 gefressen haben. Twitch war, ja genau. Schön hast du. Hast du den auch gedownt? Mhm. Schön. Oh, du junger Gott, Alter. Ich habe 2 Kill-Assists dafür bekommen, die waren beide low. Oh, das war ein schöner Schuss. Der war schön. Der war echt... One Tap. Just